Hallo, das ist Vatalio. Ja, heute gibt es wieder mal ein Infovideo. Und zwar muss ich euch leider etwas mitteilen. Der bisher wahrscheinlich grösste Verlust für die Schweizer YouTube-Szene. Nein, seich. Aber nach einem Jahr YouTube-Karriere muss ich euch leider mitteilen, dass ich ab heute eine Pause auf unbestimmte Zeit mache. Ich habe leider in letzter Zeit nicht mehr so Zeit gehabt, an meinem YouTube-Projekt zu arbeiten, und in nächster Zeit sieht es leider nicht besser aus. Ich bin momentan mehr mit Arbeiten beschäftigt und das kommt leider meinem YouTube-Projekt ein bisschen in den Weg. Ich will hiermit aber nicht sagen, dass Vatalio ein bisschen fertig ist. Mir macht ja das Projekt schließlich auch Spass. Aber für den Moment wird es halt leider auf Eis gelegt. Aber wer weiß, wie lange die Pause geht. Vielleicht ein Tag, vielleicht 2 Tage, ja, aber vielleicht auch 3 Tage, vielleicht 4 Tage, vielleicht 5 Tage, vielleicht auch 6 Tage, vielleicht 7 Tage, vielleicht 8 Tage, vielleicht aber auch 2 hours later. Ja, aber vielleicht auch 1357 Tage, wer weiß. Jedenfalls habe ich an dieser Stelle euch allen einfach nochmal ein riesen Merci sagen für all eure Likes, Kommentare, Abos, für eure Views. Einfach wirklich merci vielmal. Ich hoffe, euch hat es genauso viel Spass gemacht beim Zuschauen, wie mir beim Gamen und beim Bearbeiten. Ja, dann wäre es leider auch schon gewesen, aber ich hoffe doch mega fest, dass man sich in Zukunft wieder sieht. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci viel, viel, viel mal fürs Zuschauen. Habt ganz fest Sorge und bleibt gesund. Und bis dann. Tschüss!